Es ist morgens so 8:30, 8:45. Ich bin gerade von der ersten Futterstelle zurück und auf dem Weg zur großen. Es weht ein unglaublich steifer Ostwind. Der soll im Laufe des Tages noch stärker werden und dann mit Schnee einhergehen. Bis zu 15 Zentimeter Neuschnee soll es geben bis morgen. Naja, ich bin früh unterwegs, das soll nachher erst anfangen. Die Krähen haben mich gerade entdeckt. Die haben wohl noch geschlafen. Aber denen ist ja nichts zu verheimlichen. Es sind aber wenig Krähen. Mal gucken, wo der Rest ist. Die haben sich bestimmt auch ein windgeschützteres Plätzchen gesucht auf der Westseite oder so. Denn bei uns weht jetzt gerade der Ostwind voll durch hier. Da hinten rennt Reh. Ich hatte hier vorne auch schon 3. Na gut. Hell wird's wohl nicht oder heller wird's wohl nicht heute. Aha. Sie versammeln sich wieder auf der Wiese, wo sie mich letztes Mal schon abgeholt haben. Da sind sie alle. Gleich sieht man's. Da sind sie. Und da hat einer noch nicht ausgeschlafen. Na, so temperaturmäßig haben wir -4 Grad laut Wetterbericht. Durch den Ostwind fühlt sich das aber noch viel kälter an. Die Rasselbande fliegt schon zur Futterstelle. Wahrscheinlich sind die längst alle da, wenn ich ankomme. Guckt euch das an. Schnurstracks alle Mann. So nach und nach. Der Wind fegt. Wenn das noch mehr werden soll. Naja. Morgendliche Ruhe. Mal sehen, wie lange. Ich bin auch gleich von der Futterstelle weg und habe den Tieren gezeigt, dass sie loslegen sollen, weil die haben es auch eilig, sich wieder ein Plätzchen zu suchen, was geschützt ist, ist doch logisch. Kein Lebewesen kann das aushalten auf Dauer mit dem scharfen Wind. Da braucht man wirklich geschützte Eckchen. Hier oben geht's so, aber auch nicht für immer. Boah. Es ist circa 20 vor 11. Ich bin gerade fertig mit Befüllen der Futterstelle. Das ist gefühlt laut Wetterbericht -11, -15 Grad mit 55 bis 60 km/h Ostwind. Unglaublich. Das hält man nicht aus. Ich habe die Futterstelle befüllt und mir sind fast die Hände abgefallen. Ich bin da gleich wieder weg. Und die Vögel kommen auch in einem stoßartigen Anflug und verschwinden wieder. Naja. Also das hält man nicht aus. Ich bin auch wirklich viel später los. Das war schon eine Stunde hell, weil ich wusste gar nicht, was ich anziehen soll. Das ist so kalt und windig, schon seit Tagen. Es wird immer stärker. Naja, aber die Vögel sind alle da, die haben fein aufgepasst. Die holen sich die Sachen, alles ist gut.
frostig ist es. Sie sind richtig um mich rum. Hier oben sitzt auch eine. Ich versuche mal, ob ich sie kriege. Ich komme mir vor wie eine Matrioschka, eingepackt in Skihose, Mütze, Schal, Handschuhe. Geschneit hat es bis jetzt bei uns nicht. Das ist angesagt, dass heute Abend noch mal soll. Aber wie gesagt, die haben schon ein paar Tage immer wieder gesagt, es soll schneien. Der Süden Deutschlands schneit ein und wir haben nur noch die Reste überfrorenen Schnee hier liegen und eine Klappe Eiskälte. Naja, gut, ich packe wieder ein, sonst fallen mir die Hände ab. Heute ist wunderbares Wetter. Es ist so kurz vor Mittag, 11:30, sowas. Bei uns hat es tatsächlich 3 Zentimeter Neuschnee gegeben und der bleibt auch liegen, schön pulverig, nicht matschig. Es ist so um den Gefrierpunkt rum. Selbst in der Sonne taut er nicht. Aber was wirklich schön ist, ist, dass dieser fürchterlich heftige Wind aufgehört hat. Und dann kann man es draußen auch wieder aushalten. Mir hat das richtig meine Haut gestresst. Naja, trotz Schal und so ein Kapuzenschal hatte ich um. Aber das hat nichts gebracht am Ende. Naja, die Vögel haben jedenfalls schon auf mich gewartet. Die waren schon alle hier an der Futterstelle. Als ich hier reinkam, flog eine Wolke über den Baumwipfeln auf und ein Gekrächze, Gekrähe und Gezwitscher ging los. Es waren tatsächlich auch schon Leute unterwegs, kann man an den Spuren sehen im Schnee. Aber sonst ist eigentlich alles ruhig. Naja, mal sehen. Nach dem Mittag wahrscheinlich nicht mehr, weil ich habe schon Kinder mit Schlitten gesehen.
ist ja auch klar, wird ausgenutzt. Naja, auf jeden Fall scheint alles soweit okay. Und Wetter soll jetzt umschlagen auf Westlage, Nordwest. Mal gucken. Gerade eben sind die ganzen Vögel abgezogen. Alles, was ich mitgebracht habe, ist bereits weg. Das ist sagenhaft schnell gegangen. Die Krähen und Dohlen sind abgezogen, die Finken sind abgezogen. Dann waren da, glaube ich, auch Drosseln unterwegs. Eichelheer, Specht, Kleiber, Maischen, Rotkehlchen, der kleine Baumläufer, die waren alle hier. Das ist auch schon leer. Na, dann kann ich ja auch gehen. Ich trinke jetzt noch einen Tee. Da ist der Baumläufer noch. Oder ist das Kleiber? Es war Kleiberchen. Jetzt frischt der Wind gerade auf, kommt aber tatsächlich aus Nordost. Eklig kalt. Kanäle sind zugefroren und zugeschneit. Ich glaube, mein Akku kämpft mit der Kälte, weil er sagt mir immer, ich habe noch, und dann auf einmal meint er ist leer. Und ich sage für dieses Mal wieder vielen Dank fürs Zuschauen und fürs Interesse und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dahin, tschüss.